Hey, lässig hat's wieder geklappt mit dem Dorftreff, meine Lieben. Ja, ist auch schon wieder ein Weile her seit dem letzten, nicht wahr? Ja. Und jetzt würde ich sagen, stellt euch doch einfach, wie gehabt, kurz vor. Wer bist du? Oh, hallo miteinander, ich bin der René, ich bin 48, mein Sternzeichen ist Landjäger und wohne dort in Bülach hinten, gerade um die Ecke da hinten. Ja. Meine Hobbys sind genau vor allem Schwingen, Turnverein, Spazieren, Wohnwagen und Schmetterling föteln. Hallo miteinander, freut mich mega. Ich bin Gianluca, ich wohne jetzt seit 2, 3 Monaten hier im Haus weiter oben. Ja. Sternzeichen. Jetzt habe ich es vergessen, jetzt hat es mir schnell ausgehängt. Sternzeichen, immer noch nicht besser. Sternzeichen Herdöpfelstock, jetzt ist es gegangen, Gottverdammt. Genau. Ja, hat gedacht, ich komme mal vorbei und schaue mir da die Gesichter ein bisschen genauer an, die hier in der Gegend wohnen. Ja. Ich bin der Franz, bin 90. Ja, Sternzeichen ist Neocitran. Und hier im Ecken oben seit 77 Jahren mit meiner Frau, der Annelies, zusammen.